Hausland, Hausland! Yeah! Das sind Pferdefreunde, Freiheit und Spaß, hier fühlen wir uns zu Haus. Auf dem Rücken der Pferde, den Wind im Gesicht, reiten wir gemeinsam aus. Hausland, das heißt dabei sein, glücklich und frei sein, unsere Pferde. Heute in Horseland. Wegen einer Dürre ist das Wasser knapp. Auch auf der Ranch sind alle gezwungen, den Wasserverbrauch einzuschränken. Wir müssen jeden Tropfen sparen. Nur Chloe macht da nicht mit. Ihre Verschwendung könnte für Horseland zur Katastrophe werden. Hier drin gibt's auch kein Wasser mehr. Das ist ja nicht auszuhalten. Es ist so heiß und trocken. Was hast du erwartet? Das hat eine Dürre nun mal so an sich. Ich hasse Dürren. Und ich habe geglaubt, du wärst die Letzte, die sich nach Wasser sehnt. Denn du hast es ja nicht so mit dem Waschen. Tatsächlich sind Schweine sehr reinlich. Deshalb brauchen wir uns auch nicht so oft zu waschen. Man kann es auch übertreiben. Wasser ist lebensnotwendig, denn man stirbt eher vor Durst als vor Hunger. Wow, ist das schwer. Bloß nichts vergeuden. Warte, ich helfe dir mit dem Eimer. Danke, der ist so voll. Also, Chloe, dann machst du den Eimer eben nur halb voll. Dann verschüttest du wenigstens nichts. Tut mir leid. Ich tue mein Bestes, um Wasser zu sparen, ehrlich. Ich wollte mir nur einen Weg ersparen und nicht zweimal gehen müssen. Ich schlage vor, ab sofort lautet Wassersparregel Nummer 1, mach den Eimer nur halb voll. Ich wünschte, wir könnten den Reitplatz endlich mal sprengen. Kalypsos Fell wird gar nicht mehr sauber. Ja, ich weiß. Aber die Wasserbehörde hat uns aufgefordert, kein Wasser zu verschwenden und vernünftig damit umzugehen. Wenn es weiterhin so trocken bleibt, könnten sie anfangen, das Wasser zu rationieren. Früher haben die Mitglieder meines Stammes Wasser in Tonkrügen gespeichert und damit vorgesorgt. Das ging sehr gut. In Tonkrügen? Das wird doch ganz bestimmt schrecklich nach Erde schmecken. Du musst es ja wissen. Hey, wo ist Zoe? Sie geht nach der Schule in irgend so eine langweilige Ökotruppe, wo es um Umweltschutz oder sowas ähnliches geht. Zoe? Unsere Zoe interessiert sich für die Umwelt? Das ist cool. Nani hat mich auf eine Idee gebracht. Vielleicht sollten wir auch anfangen, Wasser zu speichern. Es ist so trocken, dass sogar unser Bach kaum noch Wasser hat. Ganz toll, aber können wir jetzt mit dem Training anfangen? Komm, Chili. Ist das heute heiß gewesen? Ein nasser Abrieb würde jetzt gut tun. Dafür braucht man nicht viel Wasser. Du bist doch gründlich abgebürstet worden. Das reicht doch, um Staub und Dreck loszuwerden. Es ist nicht der Staub und der Dreck. Es ist die Hitze. Ist das nicht schön? Sauberes, glänzendes Fell. Bist ein guter Junge. Mach mal den Kopf runter, damit ich dir das abnehmen kann. Alles ist gut. Angeber. Was? Wieso bin ich ein Angeber, nur weil ich sauber bin? Ach, du durftest baden? Ich dachte, wir dürften nicht baden, weil das Wasser so knapp ist. Ja, schon. Aber das kommt für mich natürlich nicht in Frage. Gleich geschafft. Hier ist es richtig. Oh. Zoe, hi. Wir haben dich gestern vermisst. Tut mir leid, aber ich hatte eine Verabredung. Ja, Chloe hat uns erzählt, du kümmerst dich jetzt um die Umwelt. Ja, ich, Hey, Chloe. Habt ihr denn noch irgendwelche neuen Ideen, wie man Wasser sparen kann? Hä? Natürlich. Chloe?
Weißt du, was ich komisch finde? Chloe sagt, ihre Schwester engagiert sich im Umweltschutz, aber sie scheint nicht darüber reden zu wollen. Nani, frag mich nicht nach Zoe oder ihrer Schwester. Die beiden sind einfach nicht zu verstehen. Zoe an Chloe! Du siehst gut aus, Chili. Chloe! Wieso ist Chili denn so sauber, sag mal? Was denkst du? Hat was mit Wasser zu tun? Hey, Zoe! Fängst du mit dem Parcours an? Ja, gut. Bisschen staubig geworden. Na bitte, jetzt fühlst du dich besser, oder? Bin gleich wieder da. Das tut gut bei der Hitze. Das gefällt dir. Hey! Lass das! Was soll das? Du hast Chili heute Morgen erst gewaschen. Es ist heiß und trocken. Und jemand ohne Hirn hat uns in Staub gebadet. Brauchst du noch mehr Gründe? Du weißt genau, dass sein Fell vom vielen Waschen stumpf wird. Hör nicht auf sie. Sie ist eifersüchtig. Außerdem verbrauchst du zu viel Wasser. Ich wasche mein Pferd, Zoe. Was zum Teufel fällt dir ein? Das, was dir auch einfallen sollte. Vielleicht hast du davon gehört, dass wir viel zu wenig Wasser haben. Jeder redet hier über diese Wasserknappheit. Aber wenn ich einen Wasserhahn aufdrehe, was kommt da raus? Ja. Schönes, kühles Wasser. Das ist nicht komisch. Jetzt reicht's, Zoe. Nimm die Finger weg, lass los! Nein, es hat seit Monaten nicht geregnet. Die Menge des Süßwassers, das man dem Ökosystem entnimmt, sollte die Regenmenge nicht überschreiten. Zoe, das wandelnde Lehrbuch. Niemand wird mir vorschreiben, wann und wie viel Wasser ich verbrauche. Und wenn ich einen Eimer Wasser direkt in den Abfluss gießen möchte, wirst du mich nicht daran hindern. So, wenn du mich jetzt entschuldigen würdest, ich muss mich um mein Pferd kümmern. Nicht zu fassen! Und hinter ihr herräumen darf ich auch wieder. So, fest zu. Ich frage mich, was ihre Ökogruppe sagen würde, wenn die sehen könnte, wie sie Wasser verschwendet. Ich frage mich, was Willi sagen würde. Und ich frage mich, was ich sagen werde. Denn so kann das nicht weitergehen. Nichts ist besser. Ich möchte da reinspringen und drin bleiben, bis ich friere. Ich weiß, was du meinst, aber bei der Wasserknappheit können wir dankbar sein, dass wir was zu trinken haben. Kann ich ein bisschen von eurem Wasser haben? Wir müssen die Pflanzen gießen, aber mit dem Schlauch verschwenden wir einfach zu viel. So, das reicht. Wasser zu sparen ist gar nicht so einfach. Willi macht schon Überstunden. Um ehrlich zu sein, ist mir diese alles beherrschende Wasserknappheit völlig egal. Oh, Pferdewasser! Oh, Pferdewasser! Das ist die Gelegenheit, unseren Reitplatz zu sprengen. Ich will nicht, dass meine neuen Stiefel staubig werden. Es hat ewig gedauert, bis ich meine Mutter so weit hatte, dass sie sie mir kauft. Wirst du endlich aufhören? Ich habe mehr als genug davon, dass du mir ständig das Wasser abdrehst. Dreh es nicht auf, dann brauche ich es nicht abzudrehen. Kannst du dich nicht um deinen eigenen Kram kümmern? Tja, man kann sich seine Schwester ja leider nicht aussuchen.
Ich glaub's nicht. Wieso ist der Reitplatz nass? Was hat Zoe vor? Ein paar Minuten früher und er hätte Chloe erwischt. Hey Zoe, was machst du hier? Oh, gar nichts. Ich meine, gar nichts. Ich meine, ich muss Pepper satteln. Wir wollen ausreiten. Bis später. Gleich darfst du in deine schöne, saubere Box, Chili. Du wirst sehen, hier drinnen ist es ganz kühl und frisch. Chloe! Möchtest du noch mehr von deinem kostbaren Wasser? Wo das herkam, da gibt's noch mehr davon. Da irrst du dich. Genau das ist der Punkt. Bis jetzt weiß nur ich, was du hier abziehst. Was machst du eigentlich, wenn die anderen das erfahren? Du willst mich verraten? Das würdest du deiner eigenen Schwester antun? Sag, dass das nicht wahr ist. Ich tue es wirklich ungern, aber du zwingst mich dazu. Anders scheinst du es nicht zu verstehen. Ich dachte, wir dürften am Tag nicht mehr duschen. Und ihr Haar war patschnass. Ich habe gehofft, ich hätte mich geirrt. Aber nach dem, was ihr gesehen habt... Ja, es scheint tatsächlich so zu sein. Zoe verschwendet unser kostbares Wasser. Na also, bis jetzt ist ja überhaupt noch nichts bewiesen. Wir haben sie doch gesehen. Aber auf frischer Tat ertappt hat sie keiner von uns. Er hat recht. Wir müssen es erst mal beweisen. Die Frage ist, was machen wir jetzt? Wie wäre es denn, wenn wir Zoe einfach mal selber fragen, bevor wir sie hier noch weiter verdächtigen? Zoe, warte! Hast du Zoe gesehen? Ist sie heute hier? Ich habe keine Ahnung. Du bist ihre Schwester, oder? Erinnere mich nicht daran. Du weißt doch noch, dass wir über die Wasserknappheit gesprochen haben und darüber, dass wir nichts verschwenden dürfen. Ja, sonst noch was? Es fällt mir nicht leicht, dich über deine Schwester auszufragen, aber... Hast du beobachtet, dass Zoe Wasser verschwendet, den Stall ausspritzt, den Reitplatz wässert? Welchen... Nani... Wie du schon sagtest, sie ist meine Schwester. Du weißt, wie das ist. Okay, klar, ich verstehe. Du brauchst nicht mehr zu sagen. Danke. Dir auch. Du hast mir sehr geholfen. Wenn du meinst, aber ich wollte... Schicksal. Geschieht Zoe recht, wenn sie mich so nervt. Hey, Nani. Ich war gerade bei Chloe. Ach ja? Es stimmt also doch. Diese Verschwendung von Wasser im Stall, auf dem Reitplatz und wer weiß wo noch. Oh, da fällt mir jetzt ein Stein vom Herzen. Es war furchtbar, das geheim zu halten. Ich glaub das nicht. Du bist doch in einer Ökogruppe. Du müsstest doch am allerbesten wissen, worum es hier geht. Na und? Na und? Wie kannst du denn so verschwenderisch damit umgehen, obwohl du weißt, dass wir unter Wasserknappheit leiden? Was soll das? Was? Ich kann es nicht fassen, dass Chloe euch das erzählt hat. Und ihr habt ihr den Unsinn geglaubt? Naja, sie hat es nicht wirklich ausgesprochen. Ich habe ihr gesagt, was ich glaube, und sie hat das einfach so hingenommen. Und damit war es bewiesen. Das war wirklich dumm von mir. Entschuldige, Zoe. Es war nicht nur Nanis Schuld. Es sah wirklich so aus, als ob du es warst. Immer wenn Wasser verschwendet wurde, warst du in der Nähe. Ich bin euch nicht böse. Naja, vielleicht ein bisschen. Aber ich bin sauer auf Chloe. Sie hätte euch die Wahrheit sagen müssen. Glaubt mir, ich habe alles versucht, ihr klarzumachen, wie ernst die Situation ist. Aber... Und was nun? Wir lassen sie einfach mal auf dem Trockenen sitzen. Hä? Verstehe ich nicht. Ihr wisst doch, wer nicht hören will, muss fühlen. Und wie? Leute, es kann doch nicht wahr sein, dass wir zu solchen Mitteln greifen müssen, um Chloe den Ernst der Lage klarzumachen. Vielleicht kommt sie von selbst drauf. Ja, und vielleicht ist die Erde eine Scheibe. Staubig. Das ist ja bei der Hitze auch kein Wunder, aber das werden wir gleich haben. Nein! Nein! Und ich hab gedacht, Zoe übertreibt. Jetzt haben wir wirklich kein Wasser mehr. Vielleicht ist das alles meine Schuld. Sehr wahrscheinlich hat Zoe es auch den anderen schon erzählt.
Ich werde jedenfalls nicht hier sein, wenn das Donnerwetter losgeht. Los, Chili! Chloe scheint ein Problem zu haben. Irgendetwas stimmt da nicht. Hey, da hinten. Ist das nicht Chloe? Ja, klar. Wo will sie denn bloß hin? Ich kann euch sagen, wo sie war. Na also, hab ich mir doch gedacht. Hey, Leute, guckt mal. Der Hahn ist aufgedreht, aber es kommt nichts raus. Wieso? Ich geh mal nachsehen. Oder ist das hier die Aktion, wer nicht hören will, muss fühlen? Ganz bestimmt nicht, ich schwöre es. Hier gibt's auch kein Wasser mehr. Ist das jetzt ernst? Wir müssen weiter. Es ist nicht mehr weit zum Bach. Und wenn wir da sind, kannst du trinken, so viel du willst. Ich bin auch durstig. Ausgerechnet heute habe ich meine Wasserflasche vergessen. Da ist der Bach, Chili. Oh nein! Völlig ausgetrocknet. Da fällt mir ein, dass Willi gesagt hatte, der Bach sei ausgetrocknet. Wenn ich doch bloß besser zugehört hätte. Ich wollte es ja nicht glauben, aber es scheint wahr zu sein, dass Wasser mal alle werden kann. Falscher Alarm! Das Wasser war abgestellt, weil der Klempner hier gewesen ist. Er hat Durchflussbegrenzer eingebaut, damit wir Wasser sparen. Wieso hatten wir seinen Wagen nicht gesehen? Nochmal Glück gehabt. Ich habe wirklich gedacht, Horstland wäre das Wasser ausgegangen. Was ist denn? Ich wette, Chloe denkt, sie war das. Das wäre ihr doch völlig egal. Normalerweise ja, aber in diesem Falle... Du hast recht. Warum hätte sie sich sonst heimlich davon gemacht? Wir müssen ihr die Wahrheit sagen. Ich hätte Lust, das nicht zu tun. Doch, denn wir wollen doch fair bleiben. Aber erstmal müssen wir sie finden. Wenn wir hier verdursten müssen, ist das ganz allein meine Schuld. Aber wenn wir das lebend überstehen sollten, werde ich Wasser nie wieder als Selbstverständlichkeit hinnehmen. Oh nein! Jetzt habe ich schon Halluzinationen. Wow! Die sehen aus wie echt. Da bist du ja. Wir haben dich gesucht. Du siehst aus, als könntest du das gebrauchen. Ich muss euch was sagen. Dass es auf Horstland kein Wasser mehr gibt, ist ganz allein meine Schuld. Horstland hat zum Glück noch ausreichend Wasser. Der Klempner war da und hat es abgedreht. Er hat irgendwas zum Wassersparen eingebaut. Ganz ehrlich? Oder ist das wieder einer von Zoes Scherzen? Kein Scherz. Dann her mit der Wasserflasche. Das ist so was Gutes. Und was ist mit Chili? Mit Chili? Willst du dich nicht vielleicht auch mal um dein Pferd kümmern? Er ist ja fast am Verdursten. Ups. Tut mir leid. Das ist für dich. Jetzt trink du erst mal. Danke, Willi. Ich habe wirklich geglaubt, meinetwegen gäbe es kein Wasser mehr auf Horstland. Na ja. Weißt du, Zoe, ich wollte dich nicht in Schwierigkeiten bringen, als ich Nani nicht die Wahrheit gesagt habe. Es tut mir leid. Und ich verspreche euch eins, ich werde nie wieder Wasser verschwenden. Ich schwöre es. Mein Kampf ums Überleben werde ich nie mehr vergessen. Dein Kampf ums Überleben? Genau. Wie lange war ich hier draußen in der Wildnis verschollen? Eine Ewigkeit. Knapp 20 Minuten. Okay, stellen wir den Kaktus hier drüben hin. Die Fächerpalme kommt darüber. Zoe, du nimmst die große. Nein, ich sagte die große. Diese hier? Perfekt. Das ist eine Aloe. Ihr Saft heilt alle möglichen Wunden. Wenn du mich weiter so herumkommandierst, wirst du den auch brauchen. Die Schufterei wird sich lohnen. Du wirst schon sehen. Diese Pflanzen speichern Wasser. Sie können lange Trockenzeiten überstehen. Ich glaube, Chloe entwickelt sich zum Umweltexperten. Hat ja auch lange genug gedauert.
Und seit wann interessiert dich das Thema? Seitdem ich herausgefunden habe, dass meine tägliche Portion Milch zum Frühstück davon abhängt. Kein Wasser, kein Gras, keine Milch. Die Versorgung der Kühe mit frischem Wasser und Gras sollte beim Thema Umwelt an erster Stelle stehen. Zum Saubermachen allerdings ziehe ich Zunge und Pfoten vor. Wobei man den größten Schmutz schon durch leichtes Schütteln entfernt. Igitt!